Okay, es gibt einfach so Sachen, die sind mega spezifisch für ein typisches Land. In der Schweiz isst man immer Käse, in Italien gibt es in jedem Resti Teigwaren oder Pizza und in Deutschland trinken alle Bier. Okay, das sind gerade alles eigentlich Vorurteile gewesen, aber ich glaube, ihr wisst, was ich meine. Und so spezifische Sachen gibt es auch für Amerika. Man geht in Amerika zum Beispiel in einen Laden hinein und sieht etwas, wo extrem günstiger ist, und zwar viel günstiger als bei uns in der Schweiz. Bis man dann merkt, dass die Mehrwertsteuer noch nicht dazu gerechnet ist. Nein, nicht wirklich. Oh mein Gott, das neue iPhone 18. Boah, ich habe das schon immer wollen und oh mein Gott, es ist nur 1000 Franken, das muss ich kaufen. Piep. Gut, das macht dann 1000 Franken plus Taxen, das heißt, es wäre 1100 Franken, bitteschön. Wie bitte? Auf unserem Trip in Kalifornien sind wir eigentlich immer mit dem Auto vom einen Ort zum nächsten gefahren. Und dann hat man dazwischen natürlich sehr viel Zeit zum Radio hören, was wir auch gemacht haben. Und dann kommt das erste Mal Werbung im Radio und du denkst dir einfach nur so: „Was hat der gerade gesagt?“ Und jetzt kommt ein bisschen Werbung. Sind Sie auch jeden Tag müde? Haben Sie auch immer Mühe, mit dem rechten Auge zu blinzeln? Und tut Ihren linken Arm jetzt gerade beißen? Dann haben wir für Sie das perfekte Medikament. Pulflex. Nicht verwechseln mit Bulmex, das ist etwas ganz anderes. Pulflex löst alle Ihre Sorgen, egal ob Schlafmangel, ein zuckendes Auge oder sogar ein beißender Arm. Nur eine Woche lang nehmen und schon sehen Sie die ersten Veränderungen. Pulflex kann als Tablette oder auch als Creme gekauft werden. Und neuerdings gibt es auch noch Pulver. Kaufen Sie jetzt Pulflex in Ihrer nächsten Apotheke. Pulflex ist nicht in jeder Apotheke erhältlich. Es kann sein, dass Nebenwirkungen entstehen, egal ob gut, schlecht oder auch böse. Es kann sehr gut sein, dass Sie in den nächsten paar Tagen Nebenwirkungen erleben, die sehr schlecht können sein für Sie und Ihre Familie. Es kann sein, dass Sie plötzlich Mordlust bekommen und Ihre Familie wollen umbringen. Pulflex darf nie länger als 7 Tage gebraucht werden. Bitte lesen Sie die Bedienungsanleitung ganz sorgfältig durch, bevor Sie das Medikament das erste Mal brauchen. Es darf nie am Montag angefangen werden, es muss immer am Dienstag angefangen werden. Pulflex ist ein zertifizierter Name und von keinem anderen Namen nachgemacht. Pulflex trägt keine Haft für irgendetwas, was passiert an Ihnen, an Ihrer Familie oder Ihrem Haustier. Wir garantieren keine guten Ergebnisse, es kann auch sein, dass es überhaupt nicht wirkt und Sie gerade Ihr Geld verschwendet haben für etwas, was so heisst wie Pulmex, aber eigentlich Pulflex ist und dass es voll Nachmachung ist. Vielen Dank für Ihr Verständnis. Okay, am Abend wird man natürlich noch fein essen und geht dann einfach in ein Rest rein. Und dann bestellt man ganz normal sein Essen und denkt sich: Ich hätte heute Lust, etwas zu trinken.“ Ja, nein, das ist eine schlechte Idee. Sind wir bereit zum Bestellen? Ja, ich glaube, wir sind soweit. Gut, dann was darf sein? Okay. Also ich hätte gerne einfach Steak mit Herdöpfelstock und dazu noch ein Cola, bitte. Wie wollen Sie das Fleisch? Medium well, bitte. Okay. Und für Sie? Ich nehme die Spaghetti mit Pesto. Etwas zum Trinken für Sie? Das Wasser, bitte. Gut, dann super. Oh, und nur mit wenig Eis, bitte. Vergiss einfach nie zu sagen: „Ohne Eis, bitte.“ Und nach dem ganzen Eis hat man dann fertig gegessen und bestellt die Rechnung. Beziehungsweise die Rechnung kommt automatisch, weil in Amerika ist das einfach so. Und dann ist man sich halt damals gewohnt, dass man so, keine Ahnung, so 4, 5 Franken Trinkgeld gibt, wenn der Kellner wirklich gut war. Ja, nein, in Amerika kommst du nicht so günstig weg. So, das wäre die Rechnung für Sie. Stimmt, das stimmt. Das sieht soweit gut aus. Und normalerweise ist es bei uns noch höflich, wenn man noch 18% Trinkgeld gibt. Okay, das heisst, 18% von 110, das wären 1980. Normalerweise rundet man auch auf. Ah ja, das ist klar natürlich, ja. Okay, dann tue ich mal einfach noch 20 $ anschreiben. Ja, einfach da 20 anschreiben, das ist ja nicht so schwer. Ist alles okay bei Ihnen? Ja, nein, ist alles okay, es sind nur 20 $, ist voll okay. Ist ja nicht so, als ob ich mir mit dem einfach nochmal ein Essen kaufen könnte, aber nein, es sind 20 $ Trinkgeld. Ja, ist alles okay. Ich schreibe einfach das 20 hin. Ich kann sonst auch gehen und wieder zurückkommen. Ah, nein, ich bin gerade fertig. Ich muss nur noch das 20 schreiben. So, das ist 2. Vor lauter Angst habe ich den Stift wieder ausgeschaltet. Einfach da das 2 machen. So, ja, genau. So, und dann Punkt. Und dann Strich. Soll ich noch ein Dollarzeichen machen? Ja, ich mache noch ein Dollarzeichen. So, da. Den Stift bräuchte ich auch noch. Ah, ja, genau, das können Sie auch noch haben. Schönen Tag miteinander. Ade. Ist alles okay mit dir, Schatz? Ja, ist alles okay. Ich kann nur gerade 20 $ Trinkgeld geben. Wollen wir gehen? Okay, aber das wäre es eigentlich auch schon gewesen mit diesen typischen Fakten zu Amerika. Wenn euch die altmodische YouTube-Art, wo man so vor der Kamera steht und so die Situation erzählt, so wie ich jetzt gerade, wenn euch die Art gefallen hat und ihr mehr davon wollt sehen, dann lasst doch einfach einen Daumen rauf da, es würde mir sehr viel bringen. Und wenn ihr neu da sind und gerade abonniert habt, dann nicht vergessen, ich glaube, mittlerweile muss das jeder Schweizer YouTuber machen, weil sonst ist man ein Aussenseiter irgendwie. Okay, ich bin auch sonst ein Aussenseiter, aber trotzdem. Dann würde ich auch schon sagen, wäre es das gewesen mit dem Video und ich sehe euch das nächste Mal.